willkommen zu einem neuen video freunde der sonne herzlich willkommen und heute in jogging klamotten was ist denn da los denn ich möchte heute so eine art wie soll ich das nennen jogging vlog machen i don't know irgendwie sowas ich möchte mich in vier tagen dritten vierten ist es der köhlauf in düsseldorf nehme ich daran teil ich nehme die zehn kilometer halb marathon traue ich mich noch nicht zu der ist mir noch ein bisschen zu lang zehn kilometer sollte ich schaffen aber ich möchte jetzt schon mal vortrainieren jetzt war ich aber eine woche lang nicht laufen da ich mir den fuß ein bisschen verknackst habe und hatte jetzt eine woche pause war nicht skateboard fahren ich war nicht fußball spielen ja da hoffe ich dass ich jetzt mal wieder laufen kann also sobald ich den c so ein bisschen anziehe habe ich noch so ein leichtes ziehen aber da es jetzt in vier tagen schon losgeht möchte ich mich so langsam vorbereiten meine startnummer ist die 4445 und die werde ich am samstag abholen freue ich mich schon drauf und das wird so der allererste run den ich so groß machen werde mit mehreren leuten also sowas ganz großes sondern zehn kilometer das einzige was ich gemacht haben waren fünf kilometer in england war das das war auch cool mit 200 leuten habe ich eigentlich bin durchschnitt gelaufen war ich ganz gut habe mich aber eigentlich jetzt die nächsten oder die letzten zwei monate oder einen monat eigentlich relativ gut vorbereitet auf die zehn kilometer bin gut gelaufen bis auf dass ich mir dann kann man nichts machen die verletzungen zugezogen habe aber jetzt möchte ich noch mal gucken dass ich vielleicht noch mal so drei vier kilometer laufe die nächsten tage dass die muskeln wieder warm werden und nicht ganz einschlafen weil das geht echt schnell beim laufen dass die schlapp werden und einpennen und ich hoffe der akku läuft heute mit von der gopro weil ich sehe gerade ich habe nicht mehr viel akku aber schauen wir mal was wir heute basteln können was wir zusammen basteln können ja und ich hoffe mein fuß macht jetzt mit ein bisschen langsam laufen schauen wir mal viel spaß ich weiß gar nicht ich hatte glaube ich schon drei kilometer jetzt drauf wird so um die fünf wahrscheinlich brauchen wir mal gucken aber ich weiß nicht dem handy ist scheiße auf einmal ausgegangen ja ärgerlich richtig ärgerlich ich weiß nicht dass wir also haben das immer kommen das immer kommen ich weiß nicht wir haben wir haben wir haben Hey, hey, after all is said and done And I know I am the one I have waited here forever But all I know is what I'm told This feeling cannot be controlled I watch the stars when I am gone I am gone Half within me we will behold The skies are cast, they all fall tall I watch the stars when I am gone When I am gone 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 I am gone